Auf die Nudeln, fertig, los. Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge. Servus, grüezi und hallo zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4. Es war jetzt ein bissel schnell. Frühling, die zweite mit dem lieben Manu. Hallo! Er kann's einfach. Er hat's drauf. Boah, grad hab ich mich überschlagen. Aber sowas von. 994 hab ich. 994 und ich hab 900 Dings die da. Lego Chiron. 998. Ich hab grad schauen müssen. Ich hab gemeint, mein Greenscreen ist kaputt, aber dabei war das einfach nur Forza selber. Ich glaub nicht, dass dein Greenscreen kaputt wird. Nein. Das war schon. Hallo, hoi, hossa, Mama Leone. Ja, kurz für die Autoprobe. Hallo, die KI, die sind ganz zack. Ja, ich geh ein wenig quer, weil da siehst du mehr. Deswegen hast du gesagt, du hast vor dem Angst. Hui! Boah, ist das eine Maschine. Absolut keine Schnitten. Feit denn? Was feit? Ich kann nicht Vollgas geben. Das hab ich beim Chiron auch gehabt, den selber tunen. Das war einfach kacke. Da musst du brutal mit dem Gas spielen. Ja, brutal. Und noch ein 900er Ferrari ist das schwierig. Ich komm null viere. Also entweder du gewinnst die ganze Geschichte oder mir verlieren mir's. Also Stadtstreck mit einem One-to-One. Ja, jetzt. Keine Chance. Ich hab keinen Grip. Mich scheißt in jeder Kurve das Ding da. Band da. Ich kann nicht beschleunigen. Na, können wir uns Tank geben. Also unsere Autos müssen wir zusammen da, dann geht's. Ja. Hey, ich krieg vielleicht einen. Gib Gummi. Ach, keine Chance. Ich kann's nicht einmal da bremsen. Ja, das ist überhaupt kein Problem nicht. Ich kann's nicht beschleunigen. Oh, Blutsack! Ich hoffe, es kommen zwei Geschwindigkeitsstrecken. Sonst ist vorbei. Ich rutsche so rein, das ist der Wahnsinn. Wie wenn du Winterreifen umhättst. Oder Ah, Blutsack! Geh um da jetzt! Ja, jetzt fahr ich auf rückwärts, da bin ich schneller. Ich fahr ja noch mit Ideallinie. Ja. Die Ideallinie ist bei mir ausgegraut, weil ich schon perfekt gefahren war, aber ich kann's trotzdem nicht bremsen. Ach so. Musst du mir geben. Ja, ich bin so meilenweit von der KI weg, dass mir schon schlecht wird. Ja. Also das wird, das ist zum Verlösen. Interessant. Das wird interessant. Uff, Alter, uff. Ja, ich komm jetzt ins Ziel. Ja, ist gut. Ach du Scheiße. Ein bisschen Wasser, würde jetzt der Cristiano Ronaldo sagen. Ach du Scheiße. Das wird verflucht interessant. Ich hab Angst vor den nächsten zwei Rennen. Ja. Ich hab sogar schon ein bissel Treibfeuer in der Hose. Kann auch davon kommen, dass ich ein bissel muss, aber. Aber das hält ich aus, bis wir mit der Aufnahme fertig sind. Das schaffst du nicht. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist, Alter. Weißt schon, KI 941, 947. Und die züngt er trotzdem davon. Das ist besser wie mein Auto, das wo nicht beschleunigen kann. Na gut, ja, schon. Du hast keine Traktion nicht. Null! Ich schau in Kurven rein und ich steier rüber. Wow, wow, wow. Jetzt zwickt er immer nach vorn. Danke, KI. Oh, grad halten. Blutsack, Gott. Ein Staubfussel, wenn er auf dem Boden liegt, dann dreht's mich. Okay, Konzentration. Mando. Ich kann koi 10 Prozent Gas geben, ohne dass er sich wegdreht. Das hab ich auch schon mal gehabt, das ist grausam, da kannst du nicht fahren. Es ist unmöglich, dass du konkurrenzfähig fahren kannst. Nicht möglich. Oh! Schön wieder mein Banden. Geht schon um. Oh, leck! Weißt, ich geb wirklich mein Bestes. Das mag was heißen bei dir. Scheiße! Es war vielleicht auch ein bissel ein Fehler, dass ich einen Heckantrieb genommen hab, aber ich hätt Allrad nicht einbauen könnt, weil dann war ich bei 999. Jetzt weiß ich, warum. Weil der Rest so hoch gestaffelt ist. Weil's Auto einfach unfahrbar ist mit Heckantrieb. Deswegen gibt's ihn auch nur mit Allrad. Bin mir gar nicht sicher. Standardmäßig hat der One-to-One Heck. Echt? Yep. Das können Leute fahren? Ja, auf einer normalen Straße kann ich's fahren. Was soll denn da fahren? Wenn ich so ins Ziel komm, dann kannst dich frei. Oh, ich glaub, ich schaff's nicht. Ich schaff's nicht. War Zweiter geworden. Bin die Mauer drauf gefahren. Ach so, na ja, gut, dann vergiss. Ist egal, ich hab's zum Wegwerfen. Ich wollt mich umdrehen. Ich kann mich nicht einmal umdrehen mit deinem geschissenen Auto, mit deinem geschissenen. Ich kann nicht einmal rückwärts ins Ziel fahren. Oh! Ich bin Zweiter geworden. Ja, du mir auch, kreizweis. Ich hätt Erster werden sollen. Ja. Oder ich nicht Letzter. Aber ich hab's nicht geschafft, sorry. Ja, ich kann dein Autoproblem verstehen, das ist scheiße. Und deswegen fahren wir jetzt das letzte voll gemütlich, fahren wir jetzt nebeneinander, wir zwei, und fahren wir gemeinsam ins Ziel. Wir haben eh schon verloren, ist eh schon wurscht. Ich mein, die haben wir nicht mehr lang. Ach so, also schon Fokus, oder wie? Ich möcht's probieren. Ach du Scheiße. Ich möcht's probieren. Darf ich schon aufgeben? Es ist sowieso schon vorbei. Ich hab gesagt, wir fahren miteinander durchs Ziel. Nein, das nicht. Es ist sowieso schon vorbei. Ich glaub, man kann noch nicht surrendern, Manuel. Man kann noch nicht aufgeben. Ich möcht aber gern. Komm, ich fahr mit dir mit. Wo bist du denn? Ah, da ist er. Siehst, schaut doch ganz gut aus. La Granata! Oh, jetzt steh ich quer. Ein wenig rückwärts fahren und KI aufhalten. Ah, ist das scheiße. Der hat überhaupt keinen Grip nicht auf dem Asphalt. Das ist so kacke. Das Kurvenverhalten ist voll für den Arsch. Ja, dann Steine, wuhu, Steine, wuhu, juhu, oh wow, schau mal. Ich fang jetzt in Dioritwerk an. Er sagt gar nichts mehr. Er ist einfach fertig mit der Welt. Oder er konzentriert sich grad so stark, dass er eigentlich kommentieren kann. Eigentlich nicht unterhalten kann, deswegen tut er jetzt Bum, shakalaka, laka, bum, shakalaka, mu, ha, la, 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 hu, hi, he. Hui. Hui. Ich möchte deinen angestrengten Blick sehen. Kriegst du auch so einen roten Kopf wie beim Formel-1-Fahren? Ich weiß nicht. Ich fahr grad so am Much zusammen, aber ist mir so wurscht. Ich will ein wenig drauf fahren. Und da auch noch reinfahren. Oh, Checkpoint verpasst. Shit. Ich fahr grad so am Much zusammen. Aber es ist okay, weil er lacht und weil er lebt. Cool. Waren meine Stoaner hier, die wo in Dioritwerk sind? Ich schäber die wieder an. Es is mir so wurscht. Wow, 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 wow! Da war Rasen. Möcht er net jetzt? Er is des konzentracionesmüde oder was auch tut. Gib Gummi! Oh. Oh, leck mich am Arsch! Oh, Dritter. Oida! Ui. Ui. Ich hab seit ungefähr 5 Minuten kein Wort mehr von mir gehört. Lebst du noch? Oh, leck mich am Arsch. Ah, das is Rasen. Hallo, Rasen. Oh, ich kann nimmer. 11.! Ja. Dritter, Alter. Ja, ich hab jetzt auch nur Scheiß gefahren, gell? Unterhaltungswert von mir, null. Das Einzige, was man sieht, ist das Auto. Quer, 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 bremsen. Und der Manuel so. Alter, ich hab nur reagiert. Das Auto kannst du nicht steuern. Du musst reagieren, wo's das tut. Ja, lass ma das so. Genau. Ja, hoffen wir's, beim nächsten Mal wird's besser. Es wird besser. Es war mir eine Freude, Sie unterhalten zu dürfen. Ciao. Ich hoffe, Ihnen auch, Manuel. Auf alle Fälle. Auf jeden Fall. Wir kaufen uns jetzt ein Halbi. Und wir sehen uns zu der nächsten Folge von Forza, eventuell irgendwas anderes. Liken, hypen nicht vergessen. Jo. Genau, das war's. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci, ciao. Tschüssikowski. Bau, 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 bau.